Musik Anna Wallenberg Die Zauberschuhe Gelesen von Jasmin Stab Stefan war noch zu klein, um viel helfen zu können Aber eines Tages musste er doch seiner alten Großmutter beispringen Die ihn und sich sonst immer durch das Flechten von Strohmatten für die Bauern ernährte Denn sie lag mit einem verletzten Knie zu Bett und konnte weder gehen noch arbeiten Darum beschloss Stefan, Haselnüsse zu pflücken und diese dann in der Stadt zu verkaufen Er nahm einen Zack auf den Rücken und trabte in den Wald Aber der Boden, auf dem die Haselnusssträucher wuchsen, war sehr steinig und struppig Sodass seine Füße ganz wund wurden Als er endlich ein kleines graues Häuschen entdeckte, das er noch nie gesehen hatte ging er hinein und fragte, ob er nicht ein paar alte Schuhe haben könnte Psst, machte eine alte Frau, die in der Küche stand und wusch Wenn mein Mann aufwacht, geht's dir schlecht, denn dann steckt er dich sofort in seinen Topf Stefan war nämlich zu einem Zauberer gekommen, der gern kleine Kinder aufaß, wenn er solche erwischen konnte Doch glückte ihm dies nur selten, denn seine Frau war eine gute alte Hexe Die tat, was sie konnte, um die armen Kinder vor ihm zu warnen und zu retten Den kleinen Jungen überlief ein Schauder Aber er konnte es trotzdem nicht unterlassen, sich ein bisschen umzusehen Denn er hätte gar zu gerne gewusst, wie ein Menschenfresser aussieht Und da erblickte er wirklich durch die offene Kammertür den abscheulichen Zauberer Dort im Lehnstuhl saß er und schlief mit dunkelrotem Kopf und weit aufgerissenem, riesengroßem Mund Mach, dass du fortkommst, schnell, flüsterte die alte Frau Ein paar Schuhe aber sollst du haben Sie stehen links neben dem Eingang und gehören mir Ich schenke sie dir Doch pass gut auf, damit du nicht die auf der rechten Seite nimmst Denn die gehören meinem Mann Stefan bedankte sich bestens und sah sich dann nach den Schuhen um Und wirklich, auf jeder Seite des Hauseingangs stand ein Paar Rasch schlüpfte er in die auf der linken Seite Sie passten ihm ausgezeichnet Wohl waren sie etwas plump Aber Stefan war doch glücklich, weil er nun nicht mehr mit den bloßen Füßen auf den Steinen herumtrotten musste Und so kehrte er zu den Haselnusssträuchern zurück Und pflückte seine Nüsse müheloser als vorher Als er aber mitten im schönsten Pflücken war Sah er eine alte Frau, die auf einem Baumstumpf saß und an einem Strumpf streckte Hört, junger Herr, würdet ihr nicht so freundlich sein und mir meinen Knäuel aufheben? Rief die Alte Er muss ganz weit unter die Sträucher hineingerollt sein Ich hab keine Zeit Erwiderte Stefan Denn er wollte ja möglichst viele Haselnüsse pflücken Doch in dem Augenblick, wo er an der Alten vorbeilaufen wollte, blieben die Schuhe stehen Und rührten sich nicht von der Stelle Ob er sich auch noch so sehr anstrengte Da drehte er sich zufällig nach der Seite, wohin der Knäuel gerollt war Und sofort konnte er die Schuhe vom Boden in die Höhe heben Aber als er sich dann umwendete, wuchsen sie sofort wieder an Das sind wirklich sonderbare Schuhe, sagte er Sie scheinen aber durchaus zu verlangen, dass ich den Knäuel hole Dann muss ich es wohl oder übel tun Hierauf kroch er ins Gebüsch, fand den Knäuel, warf ihn der alten Frau hin und trabte weiter Nach einem Weilchen begegnete er einem Hund, der mit einer aufgehobenen Vorderpfote daherhinkte Wow, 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 bellte der Hund Ich habe mir ein Dorn in den Fuß getreten Möchtest du ihn mir nicht herausziehen, Kleiner? Ich habe keine Zeit, bin ohnehin viel zu spät dran Antwortete Stefan und wollte an dem Hund vorüberlaufen Doch sehe, schon blieben die Schuhe wieder von selbst stehen Und Stefan mochte daran ziehen und zerren, so viel er wollte Er brachte sie nicht vom Fleck Offenbar sollte er auch dem Hund helfen Also hob er dessen kranke Pfote in die Höhe und begann an dem Dorn herumzustochern Aber durch seine Ungeschicklichkeit brach der Dorn ab Und die Hälfte blieb in der Wunde stecken Das ist freilich ärgerlich, dass ich ihn nicht ganz herausgebracht habe Aber jetzt kann ich mich nicht mehr länger mit dir aufhalten, sagte Stefan zu dem Hund Er riss die Schuhe, die sich noch ganz schwer anfühlten, vom Boden los und setzte seinen Weg fort Indes schon nach kurzer Zeit wurde er wieder um seine Hilfe angegangen Ein junger Rehbock war mit den Hörnern in einem Zaun hängen geblieben und wollte losgemacht werden Und ehe der Junge ihm auf sein Bitten und Betteln noch eine Antwort geben konnte, blieben die Schuhe vor dem Bock stehen Jetzt aber wurde Stefan wütend Wie sollte er denn in der Stadt seine Haselnüsse verkaufen, wenn er unaufhörlich derartig aufgehalten wurde? Rasch musste die Sache wenigstens getan werden Also gab er dem morschen Zaun einen kräftigen Stoß Dieser fiel mit einem lauten Krachen um Und dabei brach das eine Horn des Bockes ab Jetzt war das arme Tier befreit Aber Danke sagte es nicht Denn mit der Hilfe, die ihm zuteil geworden, war es nicht weit her An den Haselnusssträuchern aber gab es jetzt immer weniger Nüsse Und die, die noch daran hingen, saßen sehr weit oben Stefan konnte sie unmöglich pflücken Da kam er auf den Gedanken, sich einen krummen Stecken abzuschneiden, um die Zweige damit herunterzubiegen Aber als er nach seinem Messer in die Tasche griff, war es nicht mehr da Zu Tode erschrocken starrte er vor sich hin Seinen einzigen Schatz, sein liebes, schönes Messer hatte er verloren Da blieb ihm nichts anderes übrig, als umzukehren und das Messer zu suchen Es war ihm sicher aus der Tasche gefallen, als er sich bückte und die Holzschuhe anzog Nach einer halben Stunde langte er wieder bei dem grauen Häuschen an Und nachdem er sich davon überzeugt hatte, dass der Menschenfresser nicht in der Nähe war Schlich er zur Eingangstür hin Links davon, wo die Schuhe gestanden hatten, musste das Messer liegen Und wahrhaftig, da lag es Hochbeglückt steckte Stefan es in die Tasche Aber plötzlich fiel sein Blick auf die Schuhe rechts von der Treppe Sie sahen genauso aus, wie die, die er anhatte Wenn er sie statt deren der alten Frau anzog, merkte diese den Tausch gewiss nicht sofort Für ihn aber war es zweifellos von Nutzen Denn der Menschenfresser trug sicher bequemere Schuhe Als diese ewig stehenbleibenden, die seiner Frau gehörten Schnell zog Stefan die Schuhe, die er anhatte, aus Und schlüpfte in die anderen Auch sie passten so gut, als wenn sie ihm angemessen worden wären Im nächsten Augenblick rannte er damit in den Wald hinein Heißer, jetzt konnte er tüchtig laufen Diese neuen Schuhe waren weder schwer, noch ging es langsam darin Im Gegenteil Sie hoben ihn gleichsam in die Höhe Wenn er sich bei einem Haselnussstrauch ein wenig nach den Nüssen strecken musste Er brauchte sich gar keinen Stock abzuschneiden Und schon nach kurzer Zeit war sein Sack ganz voll von Haselnüssen Nun ging Stefan auf die Landstraße hinaus Um möglichst schnell in die Stadt zu kommen Aber schon nach wenigen Schritten stieß er auf einen Bauern Der mit seinem Schubkarren in einen Graben geraten war Bitte hilf mir, den Karel heraufzuziehen Rief er Stefan zu Habe keine Zeit, antwortete der Junge Und die Schuhe, die er jetzt anhatte, blieben wirklich nicht stehen Sie trugen ihn schnell an dem Mann im Graben vorbei Und bald wurde der Kirchturm der Stadt sichtbar Aber als Stefan über eine Koppel musste Weidete da ein Pferd, das mit dem Schwanz um sich schlug Hör Junge, jag mir doch die Fliegen von den Augen weg Bad es, mein Schwanz reicht nicht ganz hin Hab keine Zeit, wiederholte Stefan Und damit war er auch schon fort Gleich darauf sah er auf einer Wiese dicht bei der Stadt Eine alte Elster mit ihren Jungen Mit einer ganzen Schar Krähen kämpfen, die ihnen eine tote Ratte streitig machen wollte Lieber Junge, hilf uns doch gegen diese Räuber Schrie die Elster ganz verzweifelt Sie wollen uns diesen Bissen vom Mund wegnehmen? Hab keine Zeit, erwiderte Stefan Ein paar Minuten später war er in der Stadt Dort hatte er seine Nüsse rasch verkauft Und als der Sack leer und seine Tasche voller Kupfermünzen war Wanderte er wieder zum Stadttor hinaus Um so schnell als möglich zu seiner Großmutter heimzukommen Zuerst aber machte er doch noch einen Augenblick Halt Um sein Geld zu zählen Und während er damit beschäftigt war Fingen die Abendglocken an zu läuten Da plötzlich geschah etwas Merkwürdiges Die Schuhe, die er anhatte Setzten sich von selbst in Bewegung Und trugen ihn dahin, wo das graue Häuschen lag Er schrie vor Schrecken laut auf Und in demselben Augenblick vernahm er über sich ein Lachen und Flattern Die alte Elster kreiste mit ihren Jungen über seinem Kopf Ich sehe, du hast die Schuhe des Zauberers an Spottete sie Das sind ganz besondere Schuhe, musst du wissen Die Frau des Zauberers hat sie verhext Damit sie immer umkehren, sobald die Abendglocken läuten Denn sie will ihren Mann abends bei Zeiten zu Hause haben Jetzt musst du mit ihnen zurücklaufen Und dann kommst du sofort in den Topf Stefan sperrte sich aus Leibeskräften, die Schuhe aufzuhalten Haltet mich fest, haltet mich fest, schrie er Denn er wollte um keinen Preis in den Topf gesteckt werden Die Elstermutter, ein hilfsbereites Geschöpf Hackte auch ihren Schnabel in seinen Kragen Um den schnellen Lauf etwas zu hemmen Aber das nützte wenig Und als sie ihre Jungen bat mitzuhelfen Lachten diese sie nur aus Wir? Riefen sie Hat er uns vielleicht bei der Ratte geholfen? Und dann flogen sie neben Stefan her Und krächzten vor Vergnügen Denn sie fanden es ungeheuer lustig Wie er mit den Füßen strampelte Um aus den Schuhen zu schlüpfen Aber doch nur schneller und immer schneller In ihnen weiterlaufen musste Wollen sehen, wer zuerst hinkommt Spotteten sie Indem sie ein paar Sekunden schneller flogen Und dann krächzten sie wieder boshaft Der alten Elster aber tat Stefan leid Ich will einmal vorausfliegen Und sehen, ob der Zauberer wach ist Sagte sie Vielleicht hat er noch gar nicht bemerkt Dass die Schuhe weggekommen sind Und du kannst am Eingang herausschlüpfen Ehe er dich erwischt Damit flog sie davon Aber die Schuhe waren mit Stefan Erst bei der Hecke angekommen Als sie schon wieder atemlos und erschöpft Bei ihm anlangte Die Krähen haben ihm schon erzählt Dass du seine Schuhe genommen hast Und dass seine Schuhe dich nun bringen Berichtete sie Nun sitzt er vor dem Haus Und erwartet dich Und dabei singt er voller Freude Brodele, brodele nur, Kessel mein Bald stecke ich auch den Praten hinein Aber Stefan wollte nicht gepraten werden Er wollte nicht mehr weiter Er wehrte und wehrte sich Hielt sich an jedem Ast Den er erwischen konnte Und an jedem Strauch fest Aber sie entglitten ihm alle Und die Schuhe trugen ihn so schnell Und mühelos vorwärts Als fahre er in Schlittenkufen Über glattes Eis dahin Da sah er plötzlich das weidende Pferd Lauf mir in den Weg Lauf mir in den Weg, liebes Pferd Schrie er Sonst frisst mich der Zauberer Aber das Pferd war zu sehr damit beschäftigt Die Fliegen von seinen Augen abzuwehren Es hörte ihn gar nicht Ehe Stefan seine Bitte wiederholen konnte War er schon an dem Pferd vorbei Und nun ging es immer schneller und schneller Dann kam er zu dem Bauern mit dem Schubkarren Halt mich auf, halt mich auf Sonst bringen mich diese Schuhe Zu dem schrecklichen Zauberer Und der steckt mich in den Topf Schrie Stefan Ja, wenn ich nur jetzt meinen Karren oben hätte Erwiderte der Bauer Der sich noch immer abmühte Ihn aus dem Graben herauszuziehen Und im nächsten Augenblick War Stefan schon ein gutes Stück Von ihm entfernt Gleich darauf aber stieß er auf den Bock Der sein abgebrochenes Horn Gegen einen Baumstamm rieb Komm schnell her, komm schnell her Sonst bekommt mich der böse Zauberer In seine Gewalt Rief ihm der Junge zu Der Bock hob den Kopf Und war mit einem Satz neben ihm Um ihm zu helfen Mit einem kräftigen Stoß Bohrte er sein unversehrtes Horn In Stefans Rock Und brachte dadurch wirklich Den Jungen und die Schuhe zum Stehen Aber plötzlich zerriss der Rock Und die Schuhe waren wieder befreit Nun setzten sie mit doppeltem Eifer Ihren Weg fort Wenn ich mein anderes Horn noch gehabt hätte Wäre das gewiss nicht geschehen Sagte der Bock Aber Stefan hörte nicht mehr Was er sagte Denn die Schuhe hatten ihn schon tief Zwischen die Haselnusssträucher Hineingeführt Hier begegnete ihm der Hund Der seine verwundete Pfote leckte Beiß dich an mir fest Beiß dich an mir fest Rief der Junge Sonst schleppen mich diese Schuhe Geradeswegs in den Rachen Des bösen Zauberers Sofort kam der Hund herbeigehinkt Und schnappte nach den Zauberschuhen Aber er hatte sie wohl nicht richtig Mit den Zähnen erwischt Denn sie entglitten ihm wieder Und obwohl er sich aus Leibeskräften anstrengte Konnte er ihnen doch nicht mehr nachhinken Wow, wow, bellte er Wenn meine Pfote gesund wäre Würdet ihr mir gewiss nicht entschlüpft sein Dann blieb auch er zurück Die Schuhe rannten weiter Stefan erkannte die Gegend allmählich wieder Jetzt war er gewiss schon ganz nahe Bei dem grauen Häuschen Oh Schreck Jetzt hörte er auch eine furchtbare Stimme Die das Lied sang Von dem die Älstermutter erzählt hatte Brodele, brodele nur, Kessel mein Bald stecke ich auch den Praten hinein Das war sicher niemand anderes als der Zauberer Jetzt tauchte das Dach der Hütte auf Entsetzt prallte Stefan zurück Da aber kam ihm jemand zwischen den Haselnusssträuchern entgegen Sollte es vielleicht gar der Zauberer sein? Dann war es mit ihm aus und vorbei Aber es war nicht der Zauberer Sondern nur die alte Frau Die an ihrem Strumpf streckte Hilf mir, Mütterchen, hilf mir Sonst packt mich der Zauberer Schrie Stefan Und streckte flehend die Arme nach ihr aus Die Alte trat einen Schritt auf ihn zu Und wickelte ein langes Stück von ihrem Garnknäuel ab Dieses band sich Stefan um den Leib Und sofort blieben er und die Schuhe stehen Was dem Horn des Box und den Zähnen des Hundes nicht geglückt war Das brachte dieses dünne Garn zustande Und der Junge konnte ganz leicht aus den Schuhen schlüpfen Die sofort allein auf die Hütte zu weiter liefen Aber nun zog die Alte ihre Schuhe aus Und schlüpfte rasch in die Schuhe des Zauberers Worauf diese sich nicht mehr vom Fleck rührten Und plötzlich entdeckte der Junge Dass die Alte niemand anderes war Als die Frau des Zauberers selbst Sei froh, dass du zuerst meine Schuhe nahmst Die bei allem, was Hilfe braucht, stehen bleiben Sagte sie Hättest du mir den Knäuel nicht unter den Haselnusssträuchern hervorgeholt So hätte ich dir jetzt auch nicht helfen können Stefan schaute sie ein wenig verlegen an Denn er schämte sich Und es war ihm nach dem raschen Lauf etwas schwindelig Aber dann fiel sein Blick auf die Schuhe Sind das die Schuhe, die mich so oft aufgehalten haben? Fragte er Ja? Antwortete die Alte Liebe gute alte Frau Wollt ihr mir sie nicht noch einmal geben? Ja, ich gebe sie dir Erwiderte sie Darauf nahm Stefan die Schuhe Bedankte sich und ging heim zu seiner Großmutter Ziemlich spät langte er dort an Er war müde, seine Kleider waren zerrissen Und er blutete Ach, und er war sehr hungrig Den Sack und das Geld hatte er auch verloren Aber er war trotzdem froh Denn etwas Nützliches brachte er doch mit heim Ein paar wirklich gute Schuhe Untertitelung des ZDF für funk, 2017 or iff